Wir bauen jetzt in den Golf 7 eine Rückfahrkamera ein, und zwar von Kufatec, die Austauschmodule für die Schlossverriegelung, weil hier haben wir direkt unten dran die Kamera noch mit eingebaut. Na, kann man das so sehen? Ja, müssen wir aufmachen. Auf jeden Fall geht das elektronisch auf. Beim Öffnen geht die Kamera nach unten und bringt uns das entsprechende Bild. Wir tauschen das Ganze aus und zeigen euch, wie man sowas einbaut. Die Zusammenfassung über alle notwendigen Informationen zu deinem Auto, ob das jetzt Videos sind, Bilder oder eben auch die Produkte, welche in dein Auto speziell passen, findest du unter Finde alles für dein Auto auf unserer Webseite ars24.com. Um die Kamera zu wechseln, müssen wir an der Heckklappe die Innenverkleidung entfernen. Und da können wir direkt mit bloßen Händen mal anfangen, die Verkleidung hier wegzuklippen. So, schon in der Hand. Dann können wir die Seitenteile entfernen, die sind genauso nur geklippt. Jetzt kommt der große Teil. Da können wir mal das Warndreieck entfernen und da unten drunter zwei Schrauben, zwei Torx-Schrauben schon mal lösen. Zusätzlich können wir die Rückleuchtenklappen hier entfernen. Da kommen wir nachher besser hin zum Runterklippen. Jetzt können wir den ganzen Bereich hier oben nehmen. Einmal entriegeln hier. Nehmen wir den. So, jetzt kann man Stück für Stück, macht es jetzt Klick, Klack, Kluck. Da nochmal rein. So. Und jetzt können wir eben hier schön reinlangen und reinheben. So. Und dann haben wir ihn schon. Voilà. Wir werden jetzt später das Kabel entsprechend hier außen rumführen, damit wir an dieser Gummimuffe das Kabel durchziehen können. Das funktioniert hier recht problemlos. Aber als nächstes können wir auf jeden Fall mal das alte Emblem entfernen und den Öffner. Das sind die 3 Schrauben hier. Den können wir gleich mal abstecken. So. So. Und jetzt kann man die so rausdrehen. Die ist so verriegelt, also so rum raus. Und da ist noch so ein Wasserablaufschlauch. Und das ist die alte Entriegelung oder Verriegelung. Und wir bauen jetzt gleich die neue ein. Die neue bauen wir genauso ein, wie die alte drinne war. Wir können hier den Wasserablaufschlauch wieder drauf machen. Der ist ja hier noch völlig in Ordnung. Und das muss jetzt wieder so drauf gedreht werden. Dann hebt es auch erstmal. Und jetzt können wir schon wieder die ganzen Schrauben reinmachen. Dieser kleine Steckclips wird hier an der Stelle, wo das Vorloch schon drin ist, reingeklippt. Und hier können wir den Träger auch gleich drauf machen. So, die Steckerkombi, die wird jetzt einfach hier mit eingerastet. Die ursprünglichen Kabel vom Emblemöffner, die müssen wir hier auseinanderschneiden, dass wir wieder dieses violett-blaue Kabel und das braune Kabel haben. Nicht sagen, aber dann ist der auch verpolungssicher, das heißt auf den braunen. So, bingo. So, jetzt können wir noch unseren Hauptanschlussstecker hier aufstecken. So rum, Klick. Wir müssen jetzt noch schauen, dass wir das kleine Kabel noch bis hier rüber bringen. Das können wir zumindest mal ansatzweise
weil hier keine weiteren Clips da sind, hier durchführen. Das kriegen wir irgendwie hin, oder? Ja, mit viel Geschick. So. Und das müssen wir jetzt nachher hier noch befestigen, das darf man nicht vergessen. So. Und jetzt können wir das Ganze noch hier festmachen. So, jetzt müssen wir den hier ausklinken und das Ganze mal hier durchziehen. So, wunderbar, da machen wir nochmal einen Kabelbinder dran. Gut. Wir machen hier noch eine Verbindung mit unserem blau-schwarzen Kabel auf die Fahrzeugverkabelung mit drauf. Und zwar hier auf unser blau-schwarzes Kabel. Da gehen wir mit dem Stromdieb drauf. So, und das quetschen wir zusammen. So, und können jetzt direkt hier drauf adaptieren. So, Abgriff erledigt. Das können wir noch mit dem Bitumenband ein bisschen fixieren, das machen wir auch noch. So. Autsch! Wir haben einen Fehler gemacht und den haben wir erst festgestellt, nachdem wir praktisch die alten Videos mal angeschaut haben und schon kurz vorm Veröffentlichen waren. Das Kabel ist natürlich an der Stelle nicht richtig, weil hier kommen die Clips rein und wir haben das tatsächlich beim ersten Mal schon zusammengebaut und haben einfach gar nichts gemerkt und haben jetzt auseinandergebaut wieder und haben jetzt sogar gesehen, den Kabel ist nichts passiert, weil der Clip an sich gar nicht so breit ist wie das Längsloch hier, aber wir machen das jetzt nochmal gescheit, damit es auch richtig nachvollzogen werden kann. Dann alles nochmal weg, das Kabel zwicken wir hier nochmal ab, alles zurück. So. Das altbekannte Bitumenband wieder mal. Können wir natürlich jetzt auch nehmen und das Kabel gar nicht erst verstauen hintenrum, sondern da, wo jetzt nichts anliegt, können wir das Kabel ja direkt hier drauf machen. So, und jetzt machen wir das nochmal fest, weil da passiert überhaupt gar nichts. Wir haben das Kabel fixiert, wieder einen Stecker drauf und fertig. So, und rauf. So, wunderbar. Und an der Stelle kann es jetzt auch wieder mit dem Video richtig weitergehen. Um jetzt das Kabel durch die Ziehharmonika hier nach unten zu führen, müssen wir nach unten die Himmelverkleidung wegmachen. Da müssen wir sowieso gleich ran. So, bam, haben wir schon in der Hand. Wir müssen jetzt das Kabel durchziehen. Hier haben wir einen Durchzugshelferich, ja, damit wir hier erstmal die Verbindung durchkriegen. Wo sind wir? So, einmal durch. Und da können wir jetzt das Kabel dran heften. Stecker schön festmachen. Kabel und dann können wir das Ganze schon wieder hinklippen. Die ganze Heckklappe ist ja jetzt verkabelt, also können wir jetzt auch die Verkleidungsteile wieder montieren. Was wir jetzt noch machen müssen, ist unser Kabel vom Himmel entsprechend über die B-Säulenverkleidung hier runter, über die Schwellerverkleidung bis vor zur A-Säule und hinterm Handschuhfach bis in dem Fall in den Radioschacht mit rein. Wer die Version hat, dass im Handschuhfach die Basiseinheit ist, also der DVD-Player, der braucht es eben bis zum Handschuhfach legen. So. So, das können wir auch gerade so lassen, wie es ist. Immer noch, wie bei jedem Golf, einfach zum Wegmachen. Ja,
So. Okay. So, jetzt können wir den wieder nach vorne tun. Und jetzt müssen wir dahinter. Tja, doch, so. Gut. So. Die Verkleidungsteile sind jetzt bis zum Handschuhfach entfernt. Die B-Säulenverkleidung können wir gerade so stecken lassen, die brauchen wir gar nicht weiter entfernen. Wir können jetzt hier den Himmel so weit abhängen, dass wir die Kabel problemlos hinter der B-Säule hier entlang nach unten führen können. Da praktisch durch diese Führungen. So. So, rein theoretisch können wir auch die A-Säule, die Verkleidung oben wieder dran machen. Jetzt können wir hinterm Handschuhfach das Kabel weiter verlegen und an den Kabelbäumen festmachen. So, und für jeden, der die Steuereinheit hier in dem Handschuhfachteil mit drin hat, für den wäre jetzt praktisch die Reise hier am Ende, weil da wäre jetzt der Quadlock-Stecker, wo das Ganze angesteckt wird. Und wir müssen aber in dem Fall bei unserem Fahrzeug noch bis in die Mittelkonsole rein, wo eben in dem Fall das Steuergerät ist. So, den hier rausholen. Dann müssen wir die Klammern hier aufmachen. So. Und so. Und jetzt können wir die zwei Kabel nachrüsten. Das weiße gehört dann hier rein. Klick. So, und das schwarze gehört auf die Seite eingeklickt. Dann können wir wieder alles zumachen. Und in unseren Quadlock-Stecker einstecken. Fertig. So gehört es jetzt hier rein. Und jetzt haben wir noch das braune Massekabel. Das wird jetzt noch mit hier auf unser Hauptstromversorgungskabel von einem Multimedia-Gerät Masse auch drauf geklemmt. Dann haben wir das so ungefähr 5 cm hier auf. Da ist die Masse. Einmal Masse abisolieren. So. Wunderbar. Jetzt kommt unsere große Quetschhülle. So. So. Eins. So. So,
Voilà. Einmal den Stecker drauf. Für jemanden, der Originalradio drinne lässt, der müsste jetzt dieses Kabel entweder auf den F18 Sicherungshalter tun, im Sicherungsblock unterm Lenkrad drinne, oder auf Dauerplus draufklemmen. Das wäre jetzt hier, dann aber eben auch mit einem separaten Sicherungshalter, den wir jetzt hier schon vorbereitet haben. Wir haben jetzt hier eine 7,5 Ampere Sicherung drin, aber wir gehen jetzt nicht hier auf das Kabel drauf, sondern wir bauen ja hier jetzt gerade ein anderes Autoradio ein von Alpine und haben jetzt hier einen CAN-Bus-Adapter noch mit dranhängen, wo bereits das Dauerplus hier mit abgegriffen ist und ich schon eine Vorbereitung dafür habe, direkt hier drauf zu gehen. Und jetzt habe ich meinen Dauerplus direkt auf meinem Endriegler hinten im Kofferraum mit der neuen Kamera dran. Alter Schwede, die Rückfahrkamera ist echt geil. Wenn ich jetzt Rückwärtsgang reinmache, dann habe ich hier grundsätzlich mal 2 Ansichten von meinem PDC, wie ich es gehabt habe, und meine Rückfahrkamera, und die kann ich jetzt sogar noch auf Vollbildschirm machen und sehe jetzt genau die Linie, weil nämlich die Kamera jetzt von oben nach unten mir das alles ganz genau anzeigt. Also genau hier ist mein Ende, wo ich nicht mehr hinfahren kann, und das ist doch echt eine geile Geschichte. Das kann ich wieder zurückstellen auf die Ansicht und eben Gang wieder rausmachen, dann kann ich wieder Musik hören. Die Kamera ist nicht die günstigste, ja. Also es gibt auch Kameras, die einfach geradeaus hinten rauslinsen. Aber ich finde die Kamera eine super Lösung, weil man sie natürlich überhaupt gar nicht sieht, außer in dem Moment, wo man rückwärts fährt. Aber da spielt es ja auch keine Rolle und selbst da fällt es nicht mal großartig auf, dass es im Emblem rausfährt. Das ist schon sehr tricky. Die Installation von der Kamera mit der Kabelführung und so weiter ist machbar, würde ich sagen. Also man muss einige Teile wegbauen, logisch, einmal von vorne nach hinten die Kabel ziehen. Wer sie noch nicht drin hat, der wo die Kamera einbaut, der hat die Kabel noch nicht drin. Aber die Lösung an sich finde ich echt sehr lecker. Eine andere Kamera hat den gleichen Aufwand, die Kabel zu verlegen, die Teile alle wegzubauen. Also insofern kann man sich echt überlegen, sich vielleicht ein paar Euro mehr zu gönnen, um so eine coole Kamera zu haben.